Sali zu der nächsten Folge Let's Play Together Minecraft. Ich glaube, es ist die 25., oder? Ja, han, Wie wir gesagt haben, wir rüsten uns aus und gehen in die Hölle. Und das haben wir jetzt auch gemacht. Und jetzt wahrscheinlich Bist du finden wir drin? ja. Ja, ich bin jetzt drin. Oh, jetzt ich auch. Hui! Wir finden wahrscheinlich ja nicht gerade so ein Ja, Schloss, oder wie man sagt. Und die gerade abschlacht. Ah nein, die. Ja genau, was geben die schon wieder neu? Die gehen jetzt so Dings, Achtung. Sie geben dir Eigentlich Rotten geben sie so Gold Nuggets oder so Gold etwas. Nuggets. Ja, mir hat es Rotten Beef und einen Gold Nugget gegeben. Wo ist schon wieder der Ausgang gewesen da? Ah, ich Wir müssen weiss, einfach beim letzten Mal haben wir nicht mehr rausgefunden. Ja. Ich hab's gerade heute Morgen nochmal geschaut. Hä, wo ist es? Ah, da. Wir sollten das irgendwie markieren. Und zwar mit Fackeln. Wo bist du? Au. Oh, Ey, so ein Dings greift mich an. Oh, ich bin ja tot. Scheiße. Ich hätte ein bisschen besser aufpassen. Egal, ich komme einfach wieder runter. Hast du mein Zeug? Ja, ich bin zum Einsammeln. Wieso hast du Sticks dabei? Ja, ich halt einfach noch dabei gehabt. Ich kann, glaube, alles, oder? Super, Das ist jetzt kann jetzt ein man all die Fail. Behinderten. Kommst du, wie weit bist du schon? Ich bin an unserem superschnellen Lift am Runterfahren. Kommt die jetzt auf mich? Ja, fuck. Nein! Wir hätten sie vielleicht nicht so Agro machen. Nein, fuck. Was? Jetzt bist du auch tot. Da geht's nicht durch. Es scheint so. Hast du es du nicht gesehen? Doch, ich hab's gesehen. Es ist auch gestanden, was slain by Big Die Zombie. sind ja hure geil. Wer? Die Dinger, die sind weißt du stark. Ja, die haben das Goldschwert. Hä, jetzt bin Das ich schon wieder Goldschwert? falsch, das kann doch nicht sein. Wo geht denn das jetzt durch? Da vorne? Ja, das sieht schon richtig aus. Ich glaube, jetzt sollte es mich nicht mehr umbringen, oder? Sehen wir jetzt dann. Also ich kann mal unser. Doch. Kommt's immer noch? Ja, und ich muss jetzt mein Schwert nehmen. Oder am besten, nein, der Pfeilbogen, wo ist der? Die Folge hat schon mal gut angefangen, hä? Ja, aber anders. Ey, nein, die bringen mich gerade nochmal um. Ich bin da. Wo bist du? Ich bin weiter hinten gewesen. Das ist jetzt eine Wo bist du jetzt? absolute gefehlte Folge. Was? Ich bin rechts hinten. Wo bist du hinter? Rechts, Ich bin vor dem Eingang. wenn du aus dem Loch rauskommst, rechts. Ich finde das Loch nicht mal mehr. Wo ist das? Ah, da. Aber ich habe im Fall gedacht, wenn du stirbst, dann sind sie nachher nicht mehr aggro. Ist vielleicht neu. Sehen wir. Das ist voll nervig. Die sind da am Lava. Wo bist du? Also rechts da, da bist du. Hey, ich schaff's nicht mehr rennen. Wie weit rechts? Ich bin halt von denen davon gerannt. Oh, Ah, ich bin jetzt auch grad du dort. bist schon wieder gestorben. Ja, habe ich ja gesagt. Oh, da ist ein Gast. Und er ist nicht so lieb. Nein, jetzt bin ich im Fall wieder Level 6. Ich bin Level 0. Da, ich bin da oben am Berg. Wo Ja, ist der blöde Gast? Da sind irgendwo meine Sachen gewesen. Ja, Ah, ich du kann hast- sie, ich kann sie. Gibst mir mal einen Pfeilbogen und Pfeil. Gehen wir schnell in Sicherheit, komm. Ich nehme noch einen Pilz mit. Wo ist er überhaupt? Ah, dort. Ich kann ihn. Ha. Also, Hey, ich kann das wollen zurückschiessen. Das schiesst mir einfach an den Grind. Ah, dort ist ja noch mal einer. Ich rühre alles vor mich ein, gell? So. Hey. So sollte man den doch treffen. Das habe ich letztes Mal schon probiert und ich schaffe es irgendwie nicht. Jetzt bin ich dann gleich tot, wenn ich so weitermache. Aber weißt du, ich kann jetzt einfach so schlagen. Wo bist du? Wo bist du? Ich habe gerade einen Ghast umgebracht und er hat mir einen Ghast-Träne gegeben, oder wie das heißt. Und ich habe keine Ahnung, wo ich bin. Ah, warte, ich sehe dich. Wo, zwei Ghasts, fuck. Die Hölle ist nicht so auf unserer Seite, hä? Nein. Früher war es friedlicher gewesen. Irgendwie, eigentlich, wir haben ja nicht mal die neuen Mobs gesehen. Wo bist du überhaupt? Ah, da. Da. Wo? Hast du ihn wenigstens getroffen? Nein. Ich nehme da mal ein paar Pilze mit. Eigentlich, was machen wir überhaupt da? Wir sind eigentlich die neuen Mobs und so, aber irgendwie. Aber irgendwie Wow, werden fuck. wir gerade von diesen Dingen umgebracht. Was? Ich habe schon wieder nur noch halbes Leben. Und ich habe immer noch keine Waffe. Wenigstens sind die nicht mehr gegen uns. Schiess doch den mal ab. Ich bin dran. Was? Oh, der hat mich jetzt getroffen. Wollen wir nicht lieber mal etwas anderes machen? Ich glaube im Fall, es wäre noch eine gute Idee. Gehen wir mal raus. Aus der Hölle. Gehen wir an einen anderen Ort, komm. Hä? Ich habe ein Feuerzeug bekommen. Ja, für das, ich habe mal alles vor mich eingerührt. Wieso das? Ja, das, was du dir gehört hast, aber du bist nie gekommen. Ja, und wo ist jetzt mein Zeug? Ich kann's. Dort geht's nicht durch. Ja. Oder wollen wir dort mal raus? Gehen wir echt mal etwas anderes. Wir versprechen, wir gehen in die Hölle. Und dort da haben wir für ein bisschen liebere Gegner. Liebere Gegner. Ich habe immer noch keinen Spitzhacke. Ah, genau. Da, das ist H. Ja, jetzt musst du mir nicht die Feuerzeug hast du noch ganzen schon. Müll geben. Schaufel hast du da, das gehört auch noch dir, das gehört auch noch dir. Ich gebe dir mal 4 Brot, da deine Sticks, Knochen. Was gehört noch dir? Ich habe, glaub, noch ein Schwert. Ein Schwert, genau. Ja, es ist der. So. Wow, es ist hell geworden. Ja, ich habe einen Fackel Ah. da. Sollten wir nicht ein bisschen rauf vielleicht? Probieren wir's. Ja, das klingt gut. Und dann kommt sicher grad Lava runter. Wow, da hat etwas anderes noch getönt. Ja. Hörst du es? Was sind das? Es könnte vielleicht ein Slime. Komm raus. Aber ich höre grad irgendwie nichts. Und Da der ist es. solltest du nicht schlagen. Es brummt so etwas. Hörst du es nicht auch? Ich höre grad irgendwie nichts. Ich höre nur einen Gasp und noch den. Ah, das, was so brummt, das sind im Fall die Zombies. Sind das die? Ja. Ich habe den Ghast entdeckt. Ah nein, nicht schon wieder. Und er schießt schon wieder. Du triffst so schlecht. Oh nein, jetzt habe ich wieder. Haha. Langsam finde ich's im Fall echt witzig. Der Schneegolem schaut mich auch so blöd an. Weißt du was? Du kannst da irgendetwas. Ja, jetzt müssen wir wieder zurück in unser Zeug Die suchen. failigste Folge, die ich je gesehen habe. Du hast sie noch nicht mal gesehen. Ich sehe es jetzt. Das langt mir schon um einiges. Gell. Weißt du, was, wir halt jetzt Zeug und machen irgendetwas anderes. Ja, wir haben eh nicht mehr so viel Zeit. Wenn wir es jetzt wieder finden. Ja, zwar, nein, es müsste nicht so schwierig sein. Nein, es ist nicht so Ich weiss kompliziert. etwa, wo wir durch sind. Also da hinten. Du kannst nicht richtig sprinten, wenn es überall so Stufen hat. Und so Stufen 1000. Oh. Oder im Weg stehen, was? Es Hat's schon steht wieder? schon ein schöner Empfang da vorne. Ach ey, nein. Die sind immer noch aggro auf uns. Okay, warte, da oben bin ich, glaub, gestorben. Ja, und jetzt kommen die Ja, schon ich wieder kann auf da. mich weg. Da Hast ist du das ein paar Zeug? Sachen sind jetzt, glaub, grad kaputt gegangen. Ah, ich brenne. Ich kann ein paar Sachen schauen. Wie viel Äh. Leben hast du noch? Ich bin jetzt grad. Ah, ich habe noch. Es füllt Und sich ich bin wieder gestorben. auf. Hol, renn schnell weg. Was ist das jetzt für ein Fail gewesen? Ah, ernsthaft? Langsam. Kannst du schnell mein Zeug nehmen? Ja, ich bin gestorben. Du auch? Schon lang. Ach. Was haben wir eigentlich alles Wertvolles dabei gehabt? Müssen wir mal anfangen so überlegen, oder wie? Ja, wir haben nur so Eisenzeugs dabei gehabt halt. Ja, Eisen haben wir eigentlich genug. Ey, weißt du was? Jetzt müssen wir einfach rein und dann grad wieder raus. Einen Versuch noch mach ich. Ich auch. Der letzte aber. Und sonst ist ja auch egal, es ist nicht so viel wertvolles Zeugs gewesen. Es ist eigentlich nicht wertvoll so grosses gewesen, ausser Ja doch, Iron ist noch ziemlich. Ja okay, es ist nicht Ja, so wir haben wertvoll, etwa ein aber Stack, eineinhalb Stack haben wir mindestens noch. Das ist schon wieder ein Zombie. Bist du wieder in der Hölle? Ja. Bist du schon bist du vorhin an mir vorbeigerast irgendwie? Nein, wieso? Wo bist denn du jetzt? Aber bist du vorhin nicht gestorben? Doch. Ich bin ja vorher hinter dir gewesen, ich hab gesehen, wie du ins Portal rein bist. Aha, ich hab das natürlich nicht gesehen. Ah, der hat mich angezündet, behindert. Sagst einfach, wenn du wieder tot bist. Ja. Wow. Hast du das gesehen? Da, sie haben mich so eingekreist. Aber ich schaff das noch. Ich muss jetzt schnell warten. Weg mit dem. Wenn jetzt nicht einer von hinten kommt, dann könnte ich's überleben. Ich muss nur schnell warten, bis mein Leben ein bisschen aufgeladen ist. Uah, dort oben hat's auch schon wieder. Ah, jetzt kommt noch einer von hinten. Nein! Ich habe ein Brot und viel, aber ich habe keine Waffe. Ah, da liegt noch etwas. Und jetzt bin ich dann grad tot. Dann rennst du so nah zum Ausgang wie Ah, möglich. das geht doch einfach nicht, ey. Wo bist du? Ich bin wieder fast im Durchgang zu unserem Ort. Weißt du was? Ich glaub, das meiste von unseren Sachen ist sowieso verbrannt. Monsterfall. Ich geh jetzt nicht mehr nochmal in die Hölle, ey. Du bist Ja, ja schon lassen wieder wir das. tot. Lassen wir es jetzt einfach dort. Es regt irgendwie ein bisschen auf. Ich mache mir jetzt einen Spitzhack aus Frost. Ah, da ist noch eine Kiste gemacht, hä? Ein Spitzhack aus Frost, was? Ja, die Folge ist wahrscheinlich jetzt ein. Ja, zwar nein. Wir Wie haben viel noch eine sind wir? Minute. Ich gehe jetzt echt nochmal weiter und gehe buddeln. Frost buddeln, oder was? Genau. Ja, machen wir aber auch eine. Okay. Oder haben wir noch eine? Das Hast ist du ein geschaut? Schuf. Nein, ich habe noch nicht geschaut, ich schau schnell. Da hat's keine mehr drin. Dann mach ich dir halt auch noch eine. Ich muss jetzt meinen Frust gehen wegbuddeln. Ich lasse meinen Frust an dem Dings da raus, ey. Sie liegt vor der Crafting Box. Jetzt ist er tot, selber schuld. Die Spitzhacke liegt vor der Crafting Box. Okay. Das Einzige, was jetzt die Folge noch retten könnte, wäre ein Diamant zu finden. Hast du das Gefühl? Okay, nein, das wird's wahrscheinlich auch nicht unbedingt retten. Aber hast du das Gefühl, wir finden jetzt einfach so einen Diamant? Die Hoffnung stirbt zuletzt. Ich habe eigentlich gesagt, nicht mehr so grosse Hoffnung in die Folge. Ich mach da noch ein bisschen die Monsterfallen vorteilige Dinge. Okay, Frustbuddeln. Bist du schon unten? Ja. Ich grab mich jetzt auch in die Wand rein. Und ich habe keine Fackel und das heisst, wenn wir nächstes Mal da runterkommen, sind da sicher wieder Monster. Und ich buddle da weiter. Wo? Bei dem Schweizer Käse? Genau. Okay, ich komme auch mal dahin. Hey! Komm, ich kann. Yeah! Was jetzt? Lava? Hey! Nein, die ganz letzte Folge haben wir verpennt. Und nur wegen einem Block. Was? Wegen einem Block? Schau da! Nein, tun das wieder weg. Da ist aber Lava. Da ist. Wegen Hey. einem Block, Mann. Schä. Hey, irgendwie regt mich jetzt gerade alles noch mehr auf. Es hat sich verbessert. Das zeigt mir einfach, dass die ganze letzte Folge für nichts war. Die ganze letzte Folge, paar letzte Folgen für nichts gewesen sind. Wieso für nichts? Ja, wir sind genau eins neben dem Ding Aber durchgebuddelt. jetzt müssen wir aber schauen, dass, wenn wir den jetzt wegnehmen, ist nachher dort Lava. Nein, ich glaube nicht. Huh. Ah, es hat sogar noch einen zweiten. Zwei. Und sogar noch einen dritten. Ein Magic Aber Table. die sind so. Okay, das hätte ich jetzt echt nicht erwartet, ehrlich gesagt. Ich lieb's. Und ich hasse es. Was? Aha, dass wir das nicht gefunden haben schon früher. Ja. Ja. Okay, dann hat sich Wie halt lange haben das wir noch Buddeln Zeit? gleich noch gelohnt. Ha, Diamant. Okay, aber ja, eigentlich wäre es jetzt die Folge fertig, würde ich sagen. Ja, komm, machen wir noch 2, 3 Minuten. Ich freue mich gerade so. Und wir haben jetzt gerade Glück gehabt, dass wir sie auch haben können rausnehmen können. Dass nicht irgendwie so blöd Oh unter ja. dem Dings drin gewesen sind. Ein bisschen Wasserfluss da unten. Hast du eine Schaufel? Nein, wahrscheinlich auch nicht, oder? Nein. Da oben hat es schon eine, aber die gehen wir jetzt nicht mehr holen. Drei Diamanten, was machen wir jetzt mit denen? Wahrscheinlich. Keine Ahnung. Jetzt haben wir Diamanten und wissen nicht, was machen wir. Gell? Rühren wir sie ins Lava. Bist du auch Ja. dabei? Komm, schau. Ich rühre sie da rein. Oder ich komme mit ihnen ins Lava. Wow. Nein. Nachher mache ich es noch wirklich. Ja. Wärst nicht der Erste, der ins Lava geht? Oh. Da ist noch Eisen. Und da ist noch Wasser. Ups. Fail. Ja, komm. Machen wir die Folge mal fertig. Easy. In dem Fall. Ja, für die nächste Folge haben wir eh noch nichts geplant. Müssen wir auch nichts sagen. In dem Fall. Genau. Oh, ich habe gerade noch Redstone gefunden. Ja, das ist ja nicht selten. Ist mir egal. Also komm. Also. Tschüss. Tschüss.